Willkommen bei Sägebob. Draußen regnet es gerade, es ist auch sehr frisch und da habe ich mir gedacht, ich mache mal hier in meiner kleinen Waldhütte den Kaminofen an. Und wie ihr vielleicht hören könnt, knistert mein Kaminfeuer gerade. Ich finde so knisterndes Feuer wunderschön, wie viele andere Ofenbesitzer auch. Nun gut, es gibt sicherlich auch viele Ofenbesitzer, die mögen das nicht. Das ist ja reine Geschmackssache und ein bisschen davon abhängig, welche Holzart man verwendet. Ich habe hier gerade Fichte aufgelegt und die Holzart ist ja bekannt dafür, dass die so richtig schön knistert. Wer das nicht mag, der muss natürlich auf andere Holzarten zurückgreifen, wie unter anderem Buche oder auch Birke, die ja bekannt dafür sind, dass die kaum Geräusche machen beim Verbrennen. Aber wie gesagt, das ist reine Geschmackssache. Ihr könnt ja mal unten in die Kommentare reinschreiben, ob ihr ein knisterndes Kaminfeuer schön findet oder nicht und welche Holzarten ihr so verwendet. Um dieses Knistern soll es heute in dem Video aber nicht gehen, sondern vielmehr um so eine Art von Knabbergeräusch oder auch leichtes Klopfen, was immer in einem bestimmten Rhythmus erfolgt. Ich wurde da von euch gefragt, ob ich mal darüber ein Video machen kann und da möchte ich heute mal meine Erfahrung schildern. Und dieses Geräusch tritt nicht draußen auf, sondern das nimmt man erst wahr, wenn man über eine bestimmte Zeit das Brennholz noch in der Wohnung lagert. Entweder in so einem Vorratsfach, so wie ich hier unten habe, in einem Brennholzkorb oder auch noch in einem richtigen kleinen Holzlager. Wenn ihr solch ein Geräusch wahrnehmt, weil ihr gerade vorm Kaminofen sitzt und den genießt, dann nehmt mal solch ein Scheitholz, haltet es ans Ohr und hört mal zu. Lacht nicht, das könnt ihr wirklich mal machen. Und die Ursache dafür ist einfach erklärt, es handelt sich hierbei um eine Larve, entweder vom Nagelkäfer oder Bockkäfer. Wohlgemerkt, beide Käferarten unterteilen sich nochmal in viele Unterarten. Da kann es mal größere Käfer geben, mal kleinere, aber da will ich jetzt nicht zu tief in die Materie eintauchen. Da kann ich mal noch gerne ein Video drüber machen. Ich kann es auch einfacher machen. Umgangssprachlich würden wahrscheinlich die meisten sagen, diese Geräusche erzeugt der Holzwurm. Da stellt sich aber eine weitere interessante Frage auf, und zwar, können diese Käfer bzw. Larven jetzt in der Wohnung irgendwelche Holzmöbel schädigen? Das ist wirklich eine gute Frage. In der Regel nicht. Ich würde es so machen, lässt sich erkennen, dass irgendwo ein Scheitholz Geräusche macht, dann würde ich das Holz immer nehmen und draußen nochmal ins Holzlager packen. Warum? Ja, das Holz trocknet in der Zwischenzeit immer weiter ab, beziehungsweise die Restfeuchte nimmt ab und irgendwann wird es dann auch für diese Käfer uninteressant, dort nochmal neue Larven reinzulegen, beziehungsweise Eier, die sich dann nochmal durch das Holz fressen können. Und es gibt auch noch einen brutaleren Verwendungszweck. Wie komme ich darauf? Ganz einfach, der stammt von euch. Ich habe ja dieses Thema mit dem Käferbefall schon in anderen Videos angesprochen, unter anderem zum Thema des Borkenkäfersbefalls bei Fichte. Und da hatten einige geschrieben, dass sie sich da keine großen Gedanken machen. Sie nehmen dann das Scheitholz und verbrennen das mit dem Käfer bzw. der Larve da drin oder den Larven. Ja, und dann haben sie unter anderem geschrieben, dass es dann noch vielleicht ein bisschen knallt. Ja, und dann ist die ganze Sache vom Tisch. Ich bin da etwas tierlieber und nehme dann solch ein Stück Scheitholz mit den Käfern da drin bzw. Larven und packe dann das Holz draußen nochmal ins Holzlager. Was ich nicht machen würde, wäre der Punkt, bei solch einem befallenen Holz nochmal irgendwelche Chemie einzusetzen. Das ist wirklich unnötig. Kann im Nachhinein auch einen größeren Schaden erzeugen als Nutzen. Aus meiner eigenen Erfahrung heraus kann ich sagen, dass man nicht gänzlich geschützt davor ist, dass irgendwann mal irgendein Stück Holz befallen sein kann von irgendeiner Käferart bzw. deren Larven. Das kann schon sein, dass das Holz befallen wurde, wo es noch im Wald gelagert wurde, auf großen Holzpoltern, also diesen großen Stammholzhaufen. Das lässt sich nie ganz ausschließen, aber man kann bei einer guten Lagerung dafür sorgen, dass das Holz möglichst schnell trocknet. Das ist ein Punkt, um zu verhindern, dass das Holz zusätzlich noch befallen wird oder dass dann dementsprechend die Käfer schnell rausgehen. Ja, weil je mehr die Restfeuchte sinkt im Holz, desto unwahrscheinlicher ist es, dass da nochmal ein Käfer einzieht. Und da kann man bereits gut drauf achten. Also eine gute Holzlagerung ist der erste richtige Weg, um solch einen Befall zu reduzieren oder gänzlich auszuschließen. Was ihr noch machen könnt, ist Folgendes, und zwar habt ihr Einfluss auf die Holzart. Ich weiß, dass in der Regel Nadelhölzer mehr von Käfern befallen werden als Harthölzer. Wollt ihr also das Risiko des Käferbefalls reduzieren, dann greift auf Eiche zurück, Buche, Esche, vielleicht noch Ahorn oder Birke. Das ist keine hundertprozentige Sicherheit, dass dort auch mal ein Käfer vorbeikommt und seine Eier ablegt, aber das Risiko ist weitaus geringer als bei Nadelholz wie beispielsweise Fichte. Ja, und ich sage es gerne nochmal, eine gute Holzlagerung bzw. ein guter Standort hat ebenfalls einen sehr guten Einfluss darauf, ob langfristig das Holz durch einen Käfer befallen wird oder nicht, denn reduziert sich die Restfeuchte mit der Zeit immer mehr,
fliegen dann auch irgendwann mal die letzten Käfer aus und dann könnt ihr das Holz problemlos verwenden. Ja, und im Großen und Ganzen war es jetzt von meiner Seite aus. Ihr könnt hier mal noch unten in die Kommentare eure Erfahrungen reinschreiben. Darüber würde ich mich sehr freuen. Bis zum nächsten Mal. Ach, da fällt mir noch was ein. Nehmt ihr draußen an den Holzlagern größere Geräusche wahr, dann kann es sich da unter anderem um den Siebenschläfer handeln, ja, der sich gerade ein Winterquartier baut. Wahrscheinlich irgendwo ein kleines Mäusenest. Unten im Bereich hat sich vielleicht irgendwo ein Igel angesiedelt oder auch irgendwo ein Eichhörnchen. Da müsst ihr gerade jetzt in der Herbst- und Winterzeit ein bisschen drauf achten, damit ihr diese Tiere nicht stört. Oder ihr schafft zusätzliche Nistmöglichkeiten. Kann ich euch an dieser Stelle sehr empfehlen. Beziehungsweise kontrolliert immer das Scheitholz, bevor ihr das dann aus dem Holzlager rausnehmt. So, das war's jetzt. Tschüss.